Hallo ihr Lieben, ich bin Jono. Ich mache Übungen, die ihr zu Hause selber üben kann oder macht einfach mit. Und einige Übungen von letztes Mal wiederhole ich. Ich habe hier Theraband für unsere Nacken-Halswirbelsäule-Übungen. Mach einfach mit und viel Spaß. Jetzt wir machen eine Kurzerwärmung. Steht ihr fest auf dem Boden und 3 Punktbelastung nicht vergessen. Und Schulterkreise. Und Kreis. Beide. Und öffnen. Ellenbogen nach hinten führen. Und pendeln. Jetzt Arme kreisen. Und rotieren. Und von Anfang an. Kreis. Kreis. Beide. Und öffnen. Ellenbogen nach hinten führen. Und pendeln. Und Kreis. Und rotieren. Und von Anfang an, jetzt sage ich nichts, einfach genießen. Öffnet eure Brustkorb. Nehmt ihr euren Fuß mit. Öffnet eure Brust. Und streicht euch euren Kopf. Nach vorne führen. Und rotiert. Einfach zieht ihr euren Buckel nach unten. Und runter. Nehmt ihr Platz. Und nochmal. Hoch. Öffnet ihr eure Brustkorb. Arme nach oben führen. Eure rechte Fußspitze. Zeigt zur Seite. Beim Ausatmen rechte Knie beugen. Und schieben. Und rotiert. Von eurer Brustwirbelsäule merkt ihr, hier, euer Oberschenkel wird auch trainiert. Und hier runter. Eure linke Hand auf eurer Oberschenkel. Welche zeigt zur Decke. Und Knie gerade. Führt ihr eure Hände zu euren Knie. Weiter so tief wie möglich. Weiter so tief. Und zurück zur Mitte. Ab. Eure rechte Fußspitze zeigt zur Seite. Wenn ihr öffnet, Knie gebeugt. Und schieben. Und strecken. Merkt ihr eure Brustwirbelsäule. Eure vordere Oberschenkel. Und nachher. Und hier hat er fest. Knie gerade. Runter. Bleibt ihr in der Mitte. Und hier. Runter. Weiter zur Seite. Weiter tiefer. Und zur Mitte. Zur anderen Seite. Und zurück zur Mitte. Öffnet ihr eure Brustkorb. Und streicht ihr eure Kopf. Nach vorne führen. Pause. Zieht runter. Und hier runter. Und bleibt ihr in der Mitte. Und schiebt ihr eure Gesäß nach hinten. Streicht ihr eure Rücken. Und wieder hoch. Nochmal. Streicht ihr eure Rücken. Und noch einmal. Streckt ihr euren Rücken. Jetzt eure rechte Fuß hochheben. Hopp. Und nach hinten führen. Und macht ihr anwinkeln. Und geht nach vorne. Hopp. Und streckt. Geht ihr zur Seite. Streckt ihr euren Rücken. Und hier runter. Und nach hinten führen.
anwinkeln. Macht ihr so einen Kreis nach vorne. Geht ihr runter. Und Knie hoch. Nochmal. Streckt eure Rücken. Und zur Seite. Nach hinten wieder. Und Knie anwinkeln. Macht ihr einen Kreis nach vorne. Runter und hoch. Geht ihr zur Seite. Und nochmal. Und geht ihr hoch. Nach hinten. Und anwinkeln. Und geht hoch. Ab. Hoch. Und zur Seite. Streckt eure Rücken. Beugt nach vorne. Und langsam Wirbel vor Wirbel. Nach vorne aufrollen. Und geht ab. Wir machen für unsere Nacken-Halswirbelsäule mit dieser Therapie. Okay? So. Auf eure Fuß. Doppelt. Seht ihr das? Ah. Und zieht ihr hoch. Und rechte Seite, ihr müsst zur rechten Seite schauen. Mit eurer linken Hand quer über den Kopf haltet ihr oberhalb eurer Rippe. Ausatmen, eure Schläfer zur Richtung Boden führen. Und langsam eure rechte Hand hier mit eurer Tieraband zur Richtung Boden führen. Nehmt ihr eure Schulter mit. Nehmt ihr eure Schulter mit. Und haltet. Nächste Ausatmung, eure Schläfer noch tiefer senken. Und eure linke Hand verlassen eure Kopf. Eure Schläfer hoch. Der Kopf zurück zur Mitte. Hier bleibt unten. Okay? Und euer Kopf zur linken Seite nehmen. Mit eurer linken Hand haltet ihr eure fest. Ausatmen, zieht ihr euren Kopf noch tiefer zur linken Schulter. Und das Kinn senken. Und das Kinn wieder hoch. Ausatmen, euren Kopf noch tiefer zur linken Schulter senken. Nichts vergessen, eure rechte Schulter immer unten bleibt. Rechte Schulter unten, Bauch anspannen. Und eure linke Hand verlasse euren Kopf. Und der kommt langsam zurück zur Mitte. Mit eurer linken Hand greift ihr euren hinteren Kopf von vorne. Ausatmen, das Kinn senken. Einatmen, bei nächster Ausatmung mit gesenkter Kinn. Neigt ihr euren Kopf zur linken Seite. Nichts vergessen, eure rechte Schulter unten bleiben. Einatmen, zurück zur Mitte. Bei nächster Ausatmung das Kinn senken. Tief senken, ausatmen. Nicht nach vorne beugen, nicht nur das Kinn senken. Eure linke Hand verlasse euren Kopf. Linke Arm neben dem Körper. Der Kopf langsam zurück zur Mitte. Und locker lassen. Ab hier? So, wir haben zwei Seiten, die gute und die gute. Und jetzt die linke Seite. Immer suchen wir her. Ab hier? Zieht ihr hoch. Klack. Linke Seite. Schaut ihr zur linken Seite. Mit eurer rechten Hand. Quer über den Kopf. Haltet ihr oberhalb eurer linken. Ausatmen. Eure Schläfer sinken. Jetzt langsam. Linke Hand. Mit eurem Theraband. Zur Richtung Boden führen. Nehmt ihr eure linke Schulter mit. Nehmt ihr eure linke Schulter mit. Und halten. Ausatmen. Eure Schläfer noch tiefer senken. Haltet ihr mindestens 30 Sekunden. So viel Zeit habe ich jetzt nicht. Und eure rechte Hand lasst euer Kopf. Und Schläfer hoch, der Kopf zurück zur Mitte. Nichts vergessen, Schulter immer unten. Jetzt neigt ihr zur rechten Seite. Mit eurer rechten haltet ihr eure linke Ohr fest. Ausatmen, zieht ihr euren Kopf noch tiefer zur rechten Schulter. Halten, 30 Sekunden und das Kinn senken. Und das Kinn wieder hoch. Ausatmen, noch tiefer senken. Wenn ihr steht, ich schließe meine Augen, weil ich genieße. Und eure rechte Hand lasst euren Kopf. Und der Kopf zurück zur Mitte. Mit eurer rechten Hand. Von vorne greift ihr euren Hinterkopf. Ausatmen. Das Kinn zur Richtung Brustkorb senken. Einatmen. Bei
Bei nächster Ausatmung mit gesenkter Kinn neigt ihr euer Kopf zur rechten Seite. Nichts vergessen, linkes Schulter immer unten bleiben. Einatmen zurück zur Mitte. Ausatmen, das Kinn noch tiefer senken. Ausatmen. Und eure rechte Hand verlasst euren Kopf. Und das Kinn wieder hoch. Und hier locker lassen. Und kreisen wir 4. Und 3. Und 2. Und 1. Öffnet ihr eure Brust. Das umarmt tief umarmen. Wenn eure maximal erreicht, Kopf senken. Nochmal öffnen. Jetzt nochmal umarmen, Arme wechseln, nichts vergessen. Wenn eure maximal erreicht, Kopf senken. Und Kopf wieder hoch und öffnen. Und eure Hände. Ich freue mich auf. Und so, eure Arme zur Seite. Führt ihr eure Daumen weit nach hinten. Weit nach hinten. Weit nach hinten. Und ein fester Fuß. Oh, Nippon ist nicht zu sehen. Ich gehe zur Seite, damit Nippon zu sehen ist. Und öffnen. Eure Daumen weiter nach hinten führen. Weiter, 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 weiter. Diese Übung kann ihr mehrmalig wiederholen. Und locker lassen. Eure Arme nach vorne führen. Wenn nach vorne, bitte nicht. Öffnet euren Brustkorb, zeigt voller Stolz. Hier bin ich. Eure Ellenbogen nach hinten führen. Ellenbogen nach hinten führen. Und die Daumen zur Seite. Ab. Und ein fester Fuß. Fester Fuß. 30 Sekunden. Öffnen. Eure Daumen weit nach hinten führen. Haltet ihr in dieser Position. Und langsam eure Arme nach hinten strecken. 30 Sekunden. Arme nach vorne führen. Und nochmal ein Fuß. Und öffnen. Eure Daumen weit nach hinten. Nur Daumen. Und jetzt rotiert ihr. Und eure Arme nach hinten. Jetzt merkt ihr euer Schulterblatt. Ja, ich habe vorne gemacht und nach hinten. Und locker lassen. Okay? Rechter Fuß nach vorne. Habt ihr? Rechter Fuß nach vorne. Klack. Rechter Fuß nach vorne. Und Arme nach vorne. Okay? Jetzt öffnet ihr. Volles Stolz. Volles Stolz. Und ich rotiere zur rechten Seite. Und rechte Arm nach oben. Merkt ihr eure Brust übersetzt. Und rechte Arm zurück. Und rotiert ihr zurück. Und die Hände ein Fuß. Zieht ihr runter. Und schiebt ihr nach vorne. Und eure rechte Kniegebeuge. Nicht der Körper. Kniegebeuge. Rechte Arm seitwärts. Und die Arm nach oben führen. Jetzt neigt ihr nach hinten. Neigt ihr nach hinten. Neigt ihr nach hinten. Versucht jetzt rechte Arm noch weiter nach hinten führen. Eure rechte, linke Hand. Weit zur Richtung Boden. Und fühlen. Und locker lassen. Und die Hände hinter dem Rücken verschränken. Und zieht ihr hoch. Beugt ihr neigt ihr nach vorne. Und linker Fuß bis den Boden verlassen. Streckt ihr eure Rücken. Streckt ihr eure Rücken. Und eure Arme nach vorne führen. 1 Euro wieder. Konrad, 1 Euro wieder. Und euer linker Fuß auf den Boden. Geht ihr hoch. Geht ihr hoch. Und ein Fuß. Zieht ihr runter. Und euer rechter Fuß zurück zur Ausgangsposition. Auf euer Beckenkamm. Leiste nach vorne kippen. Klick. Und doppelklick. Nach hinten rein. Und einatmen, locker lassen. Arme nach oben führen. Ausatmen, tauchen wir tief zur Richtung Boden. Und die Hände auf eure Oberschenkel. Knie gebeugt, nichts vergessen. Einatmen, Knie gerade. Rücken parallel zur Richtung Boden.
Ausatmen, tauchen wir tief zu Richtung Boden. Einatmen, langsam Fieber vorwärts nach oben aufladen. Und eure Kopf zuletzt. Und ausatmen. Und bei nächster Einatmung, rechter Arm nach oben. Und rechter Fuß hinter eurer linken Fuß. Mit linker Hand haltet ihr Handgelenk von hinten fest. Zieht runter. Drückt euer rechter Fuß fest gegen den Boden. 4, 3, 2, 1. Die Spannung loslassen. Zieht nochmal tiefer. Und halten. Und eure linke Hand aufs Handgelenk. Ausatmen, drücken. Ausatmen, drücken. Habt ihr nochmal drücken? Habt ihr noch Platz? Nochmal drücken. Halten fest. Guck nach vorne. Guck nicht zu Richtung Boden. Guck nach vorne. Und die Hände zusammen verschränken. Und strecken. Hilfe. Merkt ihr was? Fantastisch. Sehr gut. Lächeln, nichts vergessen. Und einatmen wieder hoch. Und ausatmen. Rechter Fuß zurück. Und eure Arme nach vorne führen. Und linker Fuß nach vorne. Und öffnet ihr. Und rotieren wir zur linken Seite. Und linker Arm nach oben. Eure Brustwirbelsäule. Und linker Arm zurück. Und rotiert ihr zurück. Und ein Fuß. Zieht ihr runter. Und schiebt ihr nach vorne. Und linker Knie gebeugt. Öffnet ihr. Am Seitwärts. Nach oben. Jetzt nach hinten rein. Und versucht, eure linke Hand weit nach hinten führen. Eure rechte Hand noch tiefer runter. Noch tiefer. Weit, so weit wie möglich. 30 Sekunden. Und runter. Und die Hände hinter dem Rücken verschränken. Zieht ihr hoch. Neigt ihr nach vorne. Und eure rechte Fußspitze den Boden verlassen. Und streckt ihr eure Rücken. Und halten. Und Arme nach vorne führen. 1 Euro bitte, Konrad. Und rechter Fuß zurück. Und geht ihr hoch. Ab. Und ein Fuß. Zieht hier hoch. Auf euren linken Fuß zurück. Beckenkamm. Leiste nach vorne kippen. Nach hinten neigen. Doppelkinn. Ja? Doppelkinn. Nichts vergessen. Und einatmen locker lassen. Arme nach oben führen. Ausatmen. Tauchen wir tief zu Richtung Boden. Knie gebeugt. Die Hände auf dem Oberschenkel. Beim Einatmen. Knie gerade. Rücken parallel zu Richtung Boden. Ausatmen. Tauchen wir tief zu Richtung Boden. Einatmen. Wirbel für Wirbel. Nach oben rollen. Und Kopf zuletzt. Kopf zuletzt. Kopf zuletzt. Und ausatmen. Beim nächsten Einatmen, linker Arm nach oben führen. Euer linker Fuß hinter eurer rechten. Neigt ihr zur Seite mit eurer rechten. Haltet ihr euer Handgelenk fest. Drückt euer linker Fuß gegen den Boden. 4, 3, 2, 1. Die Spannung loslassen. Zieht klein wieder runter. Halten fest. Und eure rechte Hand verlassen euer Handgelenk. Seitlich. Ausatmen, drücken. Ausatmen, drücken. Ausatmen, drücken. Noch einmal. Klick. Habt ihr noch Platz? Ja, klar, natürlich. Noch drücken. Halten fest. Und jetzt die Hände zusammen verschränken. Und rotiert. Guck nach vorne. Guck nach vorne. Guck nicht zu Richtung Boden. Guck nach vorne. Volles Stoß. Schaut. Und locker lassen. Arme nach oben führen. Und hier runter. Und öffnet ihr eure Brustkorb. Und Arme nach vorne führen. Die Hände verschränkt strecken. Wenn eure maximal erreicht, Kopf senken. Und locker lassen. Geht ihr langsam nach oben. Und strecken. Ab. Und locker lassen. Locker lassen. Und kreisen wir 4. Und 3. Und 2. Und 1. So, liebe Leute, jetzt gehen wir auf den Boden, auf den Bauch. Okay? Eure Hände auf euren Kopf. Eure Stirn auf dem Boden.
Einatmen, Oberkörper heben, gleichzeitig die Beine heben. Habt ihr? Und jetzt eure Arme nach hinten drücken. Handfläche zeigt zur Decke. Und Kreischen nach vorne. Daumen zeigt zur Decke. Und dann zurück zur Ausgangsposition. Ausatmen wieder rüber. Habt ihr? Nochmal. Einatmen hoch. Und eure Arme nach hinten führen. Handfläche zeigt zur Decke. Öffnet euren Brustkorb. Jetzt kreist ihr nach vorne. Und Daumen zeigt zur Decke. Und die Hände auf Ausgangsposition. Und zurück zur Mitte. Und noch einmal bitte. Und wieder hoch. Und klack. Salabhasana. Heustrecker. Und nach vorne führen. Und hier runter. Geht hier runter. Eure Fingerspitze hinter eurer Brustkorblinie. Einatmen, Schultern nach hinten kreisen. Geht hier hoch. Fantastisch. Habt ihr Fußspitze auf dem Boden? Ausatmen, macht ihr rund. Schiebt ihr euer Gesäß nach hinten. Beim Einatmen, wir machen Planke. Habt ihr? Einatmen, ausatmen, macht ihr rund. Einatmen, Hohlkreuz. Ausatmen, rund. Einatmen, Hohlkreuz. Nochmal, ausatmen, rund. Einatmen, Hohlkreuz. Und bleibt neutral Position. Rechte Bein hochheben. Und runter. Und linke. Klick. Habt ihr? Runter. Jetzt rotieren wir. Hopp. Und zurück. Und rotieren zur anderen Seite. Und zurück zur Mitte. Knie auf dem Boden. Ellenbogen eng zu dem Körper. Schiebt ihr eure Oberkörper nach vorne. Und ausatmen. Langsam runter. Chaturanga. Leichte Position. Leichte Position. Und geht hier. Einatmen, Schultern nach hinten kreisen. Und geht hier hoch. Und ab. Okay, wie geht euch? Gut oder gut? So, ich bin auch fertig. Guck mal. Komm jetzt die nächste. Habt ihr? So, wir machen wieder 4 Füße. Wie gesagt, habe ich schon mal erklärt. Ich muss nicht nochmal erklären. Beide Füße heben. Einatmen. Beide Füße zur rechten Seite führen. Schaut über eure rechte Schulter. Ausatmen zur Mitte. Einatmen zur linken Seite. Ausatmen zur Mitte. Wie gesagt, eure Kreuzprobleme. Lendenwirbelsäule Nummer 5. Kreuz 1. Macht ihr 8 Mal. Kein Problem. Nochmal. Und ab. Und letztes Mal nach mir. Und ausatmen. Fußspitze auf dem Boden. Macht ihr rund. Schiebt ihr eure Gesäß nach hinten. Bei nächster Einatmung führt ihr eure Oberkörper nach vorne. Und ausatmen, macht ihr rund. Okay, nochmal. Einatmen. Versucht, eure Ellenbogen zu euch zeigen. Ausatmen rund. Wir machen noch einmal. Nochmal. Einatmen. Ab. Und ausatmen rund. Und bleiben wir hier. Und eure Daumen nebeneinander. Streckt ihr eure Arme. Beim Einatmen strecken. Wenn eure Maximal erreicht, Kopf senken. Bleibt ihr 30 Sekunden. Drückt ihr eure Hände gegen den Boden. Drücken. Und locker lassen. Eure Brustbein zur Richtung Boden führen. Und euren Kopf reinheben. Für eure Brustwirbelsäule, für euer Schulterblatt. Merkt ihr was? Und der kommt wieder hoch. Und geht wieder hoch. Jetzt ein bisschen auseinander. Und nochmal rüber. Und streckt ihr. Jetzt von eurer Wirbelsäule. Strecken. Wenn eure Maximal sinkt. Und kommt wieder hoch. Geht ihr nach vorne. Eure Handgelenk befindet sich direkt, wo das Schultergelenk ist. Leiste zur Richtung Boden führen. Oh! Hilfe! Quatsch. Und bleibt einfach hier. Ihr könnt so machen. Rechte Schulter oder linke Schulter nach hinten führen. Zur Mitte. Ja? Und Beweglichkeit für eure Quadratus Lumborum. Nochmal und ab.
Ihr kann machen 8-mal, 4 Practice Feelings. Und bleibt in der Mitte, Ellenbogen eng zu dem Körper. Und langsam runter, langsam runter, langsam runter. Und rechter Arm nach vorne führen. Linke Knie anbiegen. Greift ihr eure Sprunggelenke, zieht ihr eure Ferse zu den Gesäß. Merkt ihr, eure vordere Oberschenkel, Quadratus. Okay, femoris. Oh, wunderbar, fantastisch. Kopf immer unter. Und locker lassen. Linke Arm nach vorne führen. Rechte Knie anbiegen. Greift ihr eure Sprunggelenke, zieht ihr eure Ferse zu den Gesäß. 30 Sekunden locker lassen. Eure linke Arm seitwärts. Handrücken auf dem Boden. Sehr gut. Diese Schuhe auf dem Boden. Und drehen wir zur linken Seite. Rechtes Bein heben. Nach hinten führen. Rechter Arm nach oben. Führt rechter Arm zu eurem linken Arm. Drückt eure Handrücken gegen den Boden. 4, 3, 2, 1. Die Spannung loslassen. Jetzt eure rechte. Noch tiefer sinken. Ihr könnt bis 1 Minute halten. Und 1 Minute vorbei. Und gehen wir zur anderen Seite. Und klick. Okay, Handrücken auf den Boden. Drehen wir zur rechten Seite. Linkes Bein heben. Linkes Bein nach hinten führen. Linker Arm nach oben. Führt eure linke Arm zurück. Drückt eure Handrücken gegen den Boden. 4, 3, 2, 1. Die Spannung loslassen. Ausatmen, noch tiefer senken. So wie es euer maximal erreicht. Haltet ihr bis 1 Minute. Nehmen wir an, bei mir ist schon 1 Minute, vielleicht 2 Minuten oder Quadrat. Und geht ihr runter. Habt ihr? Und eure Fingerspitze hinter Brustkorb-Linie. Schultern nach hinten kreisen. Geht ihr hoch. Und Fußspitze auf den Boden. Macht ihr hoch. Zieht ihr eure Gesäß nach hinten. Und wie geht euch? Gut oder gut? Guck mal, jetzt rechter Fuß nach vorne. Okay, rechter Fuß nach vorne. Und rechter Knie nach vorne führen. Das ist eure Achse. Da geht von eurer Achse. Habt ihr? Und Stütze. Rechter Fuß, linker Fußspitze auf den Boden. Ohne Körper reinsetzen. Nur Knie hochheben. Rechter Arm um. Und drücken. Und zurück zur Mitte. Und Knie runter. Eure Fußkante auf dem Boden. Eure Knie zu Richtung Boden führen. Neigt ihr nach vorne. Okay, aber für die Leute, die Tap hat, Huf-Tap hat, das ist die Übung. Okay? Mit Huf-Tap. Und locker lassen. Und geht ihr hoch. Und jetzt Ferse auf dem Boden. Fußspitze zeigt zu decken. Nichts vergessen. Das ist eure Achse. Rücken immer gerade. Nacken, Halswirbelsäule immer gerade. Tief und tief und tief und tief. Immer 30 Sekunden, 30 Sekunden. Und wenn ihr schafft, greift ihr eure Fußspitze an. Drückt eure Fußspitze zu eurem Schienbein. Wenn ihr 1 Minute habt, bis zu eurer Nacken. Und locker lassen. Das ist meine linke Hand. Und drehe ich zur linken Seite. Habt ihr? Und hier runter. Linke Hand auf dem Boden. Und strecken. Klick. Und führt eure rechte Arm nach hinten. Brustwirbelsäule. Und locker lassen. Geht ihr nach vorne. Und bleibt in der Mitte. Rechte Hand auf eure Oberschenkel. Linke Hand nach oben. Klebt fest auf eure Ellenbogen. Euer Ohr. Und ausatmen, beugen. Beugen. Tief, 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 tief. Noch weiter. Nicht da vorne neu. Tief, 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 tief. Bis eure Knöchel. Merkt ihr was? Für die Skoliose, das ist fantastisch. Und die richtet eure Wirbelsäule. Eure Becken bleibt in der Mitte. Und einatmen, wieder hoch. Ausatmen, rotieren wieder. Gehen wir zu den Planken. Und Knie runter. Und ausatmen. Ja. Und wir haben 2 Beine. Und linker Fußbein. Und führt ihr eure Knie nach vorne. Das ist eure Achse. Neigt ihr nach vorne. Und stützt ihr den aus. Und Fußspitze auf den Boden. Ohne Körper reinschlagen. Knie hochheben.
Und die Arme vorne. Und locker. Und zurück. Und hier runter. Eure Fußkante. Guck mal. Auf dem Boden. Eure Ellenbogen. Eure Knie natürlich. Zu Richtung Boden führen. Nach hier nach vorne. Okay? Und geht wieder hoch. Ferse auf dem Boden, Fußspitze zur Decke. Okay? Eure Achse nach hier nach vorne. Für die Leute, die Knieprobleme haben, diese Übung ist sehr wichtig. Ich suche alle Muskulatur. Oh, ich bin Angeber, wa? Kontakt? Und haltet eure Fußspitze. Drückt eure Fußspitze zu eurer Schienbein. Haltet ihr bis 1 Minute. Bis hier. Bis dahin. Wunderbar. Oder hier. Seitliche Becken. Seitliche rum. Und locker lassen. Eine Rechte. Und drehe zur rechten Seite. Hier runter. Und auf dem Boden. Und lagi. Klick. Und nach hinten führen. Aua, meine Brustwirbelsäule. Merkt ihr was? Und zurück zur Mitte. Und auf den Hand. Hier. Klick fest. Neigen nach hinten. Und weiter. Weiter. Nicht nach vorne neigen. Weiter. So tief. Greif eure Knie, wenn ich schaffe. Weiter. Muss Nadia fragen, was für eine Übung hier? Und öffnen. Hab, dahin, klick, hab und runter, absetzen. Okay? So. Wie geht euch? Gut oder gut? So, jetzt gehen wir langsam auf den Rücken. Nochmal. Die Hände auf euch. Zieht ihr eure Knie zu euch. Einatmen. Ausatmen. Nochmal. Einatmen. Ausatmen. Eure Knie 90 Grad anbieten. Eure Arme seitwärts. 45 Grad. Ja, das ist 45 Grad. Das ist 90 Grad, das ist 45. Habt ihr? Handrücken auf dem Boden. Sehr wichtig. Euer Rücken immer am Boden bleiben. Führt eure rechte Bein nach vorne. Und senken. Und geht ihr hoch. Ab, anlegen. Nach vorne. Und senken. Und hoch. Anlegen. Nochmal. Vorne. Senken. Und hoch. Anlegen. Nach vorne. Senken. Und hoch. Das ist meine Nummer 7. 7. Klick. Ab. Und hier. Klack, ab, hier und Nummer 8. Meine letzte Übung. Ihr könnt mehr machen. Okay? Habt ihr? Jetzt gleiche. Jetzt Oberkörper heben. Nichts rum, Oberkörper heben. Rücken gerade. Stützt ihr mit eurer Ellenbogen fest. Habt ihr? Stopp. Und neigt ihr zur linken Seite. Und linke Bein nach vorne. Ab und wieder anlegen. Zurück zur Mitte. Und zur rechten Seite rein. Und nach vorne. Und hier runter. Zurück zur Mitte. Nochmal. Ab. Merkt ihr was? Lecker. Und jetzt meine Nummer 7. 7. Hüpf. Letzte 8. Gleich. Runter. Und eure Gesäß heben. Nicht so hoch. Ungefähr 25 cm oder 30 cm. Das ist eure Ausgangsposition. Ausatmen runter, nichts absetzen. 4-5 cm über den Boden. Nochmal hoch. Und nochmal, ja. Ihr merkt. Einatmen. Ausatmen. Ja, für eure Hüfte, für eure Unterrücken, eure gerade Bauchmuskulatur.
Das ist auch eine Beckenbodenübung. Ab, ein, aus. Ich mache noch einmal. Ein und aus. Bleibe ich hier. Jetzt kippe ich meine Becken zur linken Seite. Ohne Knieeinsatz. Und zur Mitte. Und kippe ich meine Becken zur rechten Seite. Nochmal. Becken zur linken. Indirekt. Mache ich auch eine seitliche Rumpf. Ja, das ist Beckenbodenübung. Nochmal. Hopp, Becken kippen. Klick. Zurück zur Mitte. Und langsam absetzen. Und die Hände auf eure Knie. Zieht ihr eure Knie zu euch. Einatmen. Und ausatmen. Nochmal einatmen. Haltet die fest. Und Arme seitwärts. Handrücken auf dem Boden. Jetzt anwinkeln eure Ellenbogen. Eure Hände nicht höher als euer Kopf. Und ausatmen. Zur rechten Seite führen. Für eure liebe Brustwirbelsäule. Ja? Einatmen zur Mitte. Ausatmen zur linken Seite. Ja? Ihr könnt mehrmalig machen. Und Beweglichkeit für eure Brustwirbelsäule. Nochmal ausatmen. Einatmen. Ausatmen. Einatmen. Nehmen wir an, ich habe es schon 8-mal gemacht. Jetzt ausatmen. Zur rechten Seite führen. Merkt ihr eure Brustwirbelsäule. Einatmen zur Mitte. Seht ihr, ich habe meine Augen zugemacht. Ich genieße. Und zur linken Seite. Und zurück zur Mitte. Jetzt eure Arme einfach so gerade. Und ausatmen zur rechten Seite führen. Eure Kopf zur linken Seite. Ihr merkt, jetzt eure Unterrücken. Einatmen. Und ausatmen. Ich habe Brustwirbelsäule gemacht. Ich habe eure Unterrücken gemacht. Nochmal. Und meine Augen zu, weil ich genieße. Einfach nur genießen. Nur genießen. Noch einmal. Und bleibt ihr auf rechter Seite. Konrad, jetzt mache ich meine Augen auf. Einatmen zur Mitte. Ausatmen zur linken Seite. Eure Kopf zur rechten Seite. Einatmen zur Mitte. Und die Hände auf eure Oberschenkel. Zieht ihr eure Knie zu euch. Und die Hände auf eure Oberschenkel. Hintere Oberschenkel. Und strecken. Klick. Und ausatmen, Knie zu euch. Einatmen, strecken. Okay, noch einmal. Beugen. Und strecken. Und beugen, drehen wir zur rechten Seite. Nichts einschlafen. Drückt eure Hände gegen den Boden und langsam zum Sitzen. So, liebe Leute, das war's. Sucht einfach aus, was euch gefällt. Ja, ihr müsst ja nicht das ganze Programm mitmachen. Sucht einfach aus. Ich mache die Brustwirbelsäule, ich mache das, ich mache das. Sucht einfach aus. Okay? Und viel Spaß. Dankeschön. Tschüss.